Eine Komiker-Legende feiert Geburtstag. Am 22. Juli wird Otto Walkes 70 Jahre alt. Mai Krüger, 66, gratuliert dem Geburtstagskind mit einem kleinen Reihen. Die beiden verbindet eine, sehr lange Freundschaft, wie Krügers Port-O-News erzählt. Für seinen Geburtstag wünsche er ihm ganz viele Vierzeiler wie zum Beispiel Ein Gedicht zuschreiben nach dem Motto Happy Birthday lieber Otto. Ist fast wie ein Gewinn im Lotto, denn es räumt sich nichts auf Otto. Krüger und Walkes begannen beide ihrer Karrieren im Hamburger Folkloreclub, dann hispan, wo man für 5 Mark 10 Minuten lang sein können zeigen konnte. Noch heute hält ihre Freundschaft an. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Oder상